Finger, Pfeils, Furzen, Finger, Finger. Deev schaas klinsen, die Purspitz. Servus, hallo und herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu einer brandneuen Folge von Bayerisch für Anfänger. Heute beschäftigen wir uns mit dem Thema Körperteile. Dazu habe ich natürlich etwas vorbereitet, und zwar meinen Körper. Ja. Also, let's fetz! Als allererstes haben wir mal die Hand, beziehungsweise die Hände. Des san d' Händ. Entweder d' Händ oder d' Händ. Händ is Einzahl oder Mehrzahl. Dann, was hängt an de Händ dra? Natürlich der Arm. Ja, hier haben wir ein sehr dünnes Beispiel von einem Arm. Der Arm ist der Arm. Dann, was is noch an de Händ dra? Finger. Die Finger, also Finger. Mit PF. Dann haben wir beispielsweise noch den Hals, das war der Hols. Des da, der Kopf, ist entweder der Kopf oder der Schädel. Dann im Schädel drin haben wir die Augen. Dann die Ohren sind die Ouerwaschler. Ouerwaschel, das ist eigentlich schon wieder Bayerisch für Fortgeschrittene. Dann haben wir die Nosen, die Nase. Und dann haben wir wieder einen kleinen Spezialfall, und zwar den Mund. Der Mund wird entweder als Maul bezeichnet oder als Fotzen. Das ist jetzt nicht mit irgendwelchen Geschlechtsorganen zu verwechseln. Das ist halt Fotzen. Beispielsweise sagt jemand zu ihm: „Ich hau dir jetzt gleich in den Fotzen.“ Was machen wir dann? Umdrehen und wegrennen. Es sei denn, man ist über 2 Meter groß, hat riesendicke Oberarme, dann kann man sich das leisten, stehen zu bleiben. Das ist aber schon wieder ganz ein anderes Thema. Also schnell zum nächsten Körperteil. Das nächste Körperteil sind dann schon die Beine. Die Beine werden oftmals auch als Fieß teilweise bezeichnet oder als Haxen. Genauso wie die Schweinshaxe. Was ist an die Haxe dran? Fieß. Fieß ist wieder so ein Thema, weil Finger, Fotzen, da spucke ich gerne mal meine Linsen voll. Wieder mit PF geschrieben, Fieß. An die Fieß sind die Zehen, die Zehen sind die Zehen. Ich hab sehr Zehen an meine Fieß. Dann haben wir noch den Rücken. Der Rücken, das ist das Kreuz. Und dann haben wir zu guter Letzt noch das, auf dem ich sitze, der Hintern, das ist der Arsch. Somit sind wir dann schon am Arsch dieser Folge angelangt. Ihr dürft wie immer dieses Video teilen, liken, meinen Kanal abonnieren, das in der Welt verbreiten. Natürlich, ihr dürft alles mit dem Video machen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt, Bayerisch für Anfänger. Servus, eine gute Nacht, einen guten Tag, schlaft's gut, seid's freundlich.